Leicht wie spät der Wind die Kühle vom Regen die Schwalben war, wie Gewölk nach getränkter Schwüle, wie der Pollen vom Löwenzahn. Leicht wie der Schnee auf den Lidern der Toten, wie ein alter Kinderrein, wie Schmetterlingslast am roten Mund der Nelke, leicht wie ein Gericht, das die Kranken essen, wenn sie am Sterben sind. So leicht ist das Vergessen, wie kühle und später Wind, wo Tag sich und Nacht verflechten, der Rost am Geleise frisst, ist die Asche der Gerechten, Ungerechten, am Mast der Winde gehisst. Birkenau ohne Birken liegt abends ganz allein, und die Disteln werken Zeichen über den Stein, als auf den Feldern von Polen die Mittagsdistel erblich, hieß die Erde an meinen Sohlen, entsinne dich. Schwer wie im Berg das Eisen, wie das Schweigen vor dem Entschluss, wie der Baumsturz an Nebelschneisen, wie auf unseren Lippen der Ruß, von denen, die man verbrannte, schwer wie das letzte Favol, die man ins Gas sandte, waren des Lebens voll, liebten die Dämmerung, die Liebe, den Drosselschlag, waren jung, schwer wie vom Sturm Wolkengeschiebe ist die Erinnerung. Doch die sich entsinnen, sind da, sind viele, werden mehr, kein Mörder wird entrinnen, kein Nebel fällt um ihn her, wo er den Menschen angreift, da wird er gestellt. Saat von eisernen Sonnen fliegt die Asche über die Welt. Allen Alten und Jungen wird die Asche zum Wurf gereicht. Schwer wie Erinnerungen und wie vergessen leicht. Die da Frieden sagen, millionenfach, werden die Herren verjagen, bieten dem Tode Schach. Die an die Hoffnung glauben, sehen die Birken grün, wenn die Schatten der Tauben über die Asche fliehen. Lied des Todes verklungen, das jedem Leben gleicht, schwer wie Erinnerungen und wie vergessen leicht.